Bin Schweizer, ich habe den Pass. Ja, aber du bist sicher kein Schweizer, definitiv nicht. Jetzt, wo ich endlich Schweizer bin, ist das Erste, was ich machen will, mich zu integrieren. Ja, kannst grad zurückfahren mit dem Klopf. Ja. Und das bedeutet, ich muss die Sprache lernen. Ich möchte Schweizerdeutsch lernen. Und Ja, komm. Wer's glaubt. Ja, komm. Und dazu brauche ich euch. Alle 30 oder 40.000 Leute, die hier zuschauen. Ihr müsst mir jetzt Worte oder Sätze reinschreiben, die ich lernen soll. Ich werde euch das Ganze dann auf Schweizerdeutsch reinsprechen und ich hoffe, dass ich auch als Gummihals von euch respektvollen Umgang bekomme und dass Ja, nimmt mich Wunder, was Sie hier reingeschrieben haben. Schauen wir mal miteinander. Ja. Okay, wir fangen gleich mit einem richtig schweren an. Chuchekästli vom Kichekäst ist hure geil. Jawohl, ja, ich spreche es für dich schnell richtig aus. Das Küchenkästchen vom Killenfest ist hure geil. Ja, das ist super oberheiß. Ist natürlich völlig weich, aber da könntest du noch ein bisschen dran feilen. Ja. Ein bisschen dran feilen. Mal. Was meint ihr? Habe ich's okay gesagt? Verbessert mich bitte. Sagt mir, was ich besser machen kann. Nein, nicht gut, diese, nicht gut. Nochmal probieren. He? Nochmal hier machen eine Stitch oder so. Dann du nochmal probieren. Merci vielmals. Schweiz, was machst du mit mir? Ich habe gerade eben war es hier noch richtig geiles Wetter und jetzt laufe ich hier in meinem T-Shirt so rum. Aha, okay, in Deutschland haben wir keine Wetterwechsel. Das ist nur in der Schweiz so, jawohl. Also entweder scheint die ganze Zeit die Sonne oder es ist durchgehend gleich warm in Deutschland. Komm, nein. Rum. Ist doch Käse. Guckt euch das mal an. Schweizer Zürichsee. Schweizer Zürichsee. Jawohl. Sollte es Deutscher Zürichsee heißen? Ne? Nein, also. Nein, also. Völlig gleich.